Schweizer Dorfnamen, wer hat sie sich ausgesucht? Ich sage euch, in der Schweiz gibt es so lustige Dorfnamen. Irgendwo in Nesslau gibt es ein Dorf namens Dreckloch. Stell dir mal vor, du musst irgendwie bei einer Neuvorstellung sagen, woher du kommst. Guten Tag, ich bin der Max, 22. Ich komme aus dem Drecksloch. Also jetzt nicht falsch verstehen, aber ich komme nicht aus dem Drecksloch, es heisst einfach nur so. Dann gibt es so den Dorfnamen Oberschrott. Ja, ich komme aus dem Oberschrott. Schreibt mal in den Kommentaren, woher ihr kommt. Gibt es auch so geile Dorfnamen? Es gibt sicher mega viele normale, aber es gibt so einen, der so richtig raussticht. Sorry übrigens, dass ich so verschwitzt bin. Ich bin da gerade am Paintball spielen, am Paintball Creator Cup Event. Ich habe noch 3 Stunden heim, deswegen habe ich gedacht, ich mache das Video jetzt so schnell, schnell. Ich hoffe, das passt auch für euch. Einen habe ich noch für euch. Und zwar der Arschwald. Noch nie gehört von einem Dorf namens Arschwald. Aber der Wald muss sicher richtig ass sein. Schreibt in den Kommentaren, sind ihr eher so Dorf- oder eher so Stadtmenschen? Wo könntet ihr eher leben? Ich muss es einfach sagen, Dorf ist mein Favorit. Eines der schönsten Gefühle ist, wenn man sich so untereinander ein bisschen kennt. Wisst ihr, was ich meine? Wisst ihr, was ich meine? Einfach so beim Nachbar Salz fragen, Mehl fragen, wenn er irgendetwas fragt. Auf entspannt halt und so zusammen mal grillieren, finde ich einfach geil. Und jetzt genießt euren Sonntagabend. Ich liebe euch, danke mal für den ganzen Support. Wir sehen uns. Oh, ich habe vergessen, ich kann das Video nicht schneiden.